Und jetzt haben wir hier unseren Brot- und Butterwein. Das ist der Prosecco Frizzante aus unserer Serie Bertoldi. Frizzante heißt, er hat ein bisschen weniger Kohlensäure, ist deshalb ein bisschen leichter, ein bisschen einfacher zu trinken. Eher gegen den Durst als ein hochanspruchsvolles Getränk. Und dabei hat er eine wunderschöne Klarheit und Reinheit. Viel Apfel, viel Birne. Eine schöne Frische, eine schöne Frucht. Nicht allzu fordernd, das ist ein richtiger Spaßwein. Bis zum nächsten Mal.